Wallum haben manche Jungs das Glück, einen kleinen Bluder zu haben. Wow, ich glaube, ich habe eine Zwiebel getroffen. Geht es dir gut? Hey, Schmutzli, Wallum, schaust du nicht hin, wo du hinschießt? Entschuldigung. Ich habe alleine Fußball gespielt und du weißt, wie es ist, wenn man schießt und niemand da ist, um den Ball zu fangen. Ja, das kenne ich. Passiert mir auch. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Schmutzli, Schmutzli, ich habe da etwas überlegt. Du hast auch keinen Bluder, oder? Nein, wenn das wieder ein unfehlbarer Plan ist, bin ich raus. Nein, Schmutzli, ich habe gedacht, da ich nur eine kleine Schwester habe, die nur weint und nichts tut und du in dieser Welt einsamer bist als ein Lutschelstiel, könnten wir nicht Blüder sein, oder? Brüder, diese Unzertrennlichen, die immer zusammen sind und alles teilen. Teilst du deine Sammlung von Kapitän-Wuff-Stickern? Äh, ich glaube schon. Na dann, Bruder, gib mir fünf. Blüder. Bruder. Brüder. Bruder. Bruder. Bis zum nächsten Mal.